Vor rund 65 Millionen Jahren schlug ein Meteorit in einem flachen Meer nördlich der heutigen Halbinsel Yucatan ein. Dies hatte weitreichende Folgen, da Risse in der Erdkruste Höhlen entstehen ließen. Der Name Cenote bedeutet in der Sprache der Maya heilige Quelle. Weit über 1000 Cenoten sind auf Yucatan bekannt und noch immer werden im Dschungel weitere entdeckt. Geologisch betrachtet sind Cenoten Dolinen, eingestürzte Höhlendecken, und die Höhlen haben sich durch Regen mit Süßwasser gefüllt. Diese unterirdischen Flüsse sicherten die Wasserversorgung der Maya durch die Cenoten als Brunnen oder Teiche. Aber sie galten auch als Sitz der Götter der Unterwelt, Xibalba, was Ort der Angst bedeutet. Heute sind die Cenoten Anziehungspunkte für Touristen und Höhlentaucher aus aller Welt. In den offenen Bereichen leben Buntbarsche und Kerpflinge. Die Ufer sind gesäumt von Sumpfpflanzen und Seerosengewächsen. Die Höhlen waren nicht immer mit Wasser geflutet. Während der Eiszeiten war der Meeresspiegel weit tiefer als heute. In dieser Zeit entstanden in vielen Höhlenpassagen faszinierende Tropfsteinformationen. An einigen Stellen befindet sich Salzwasser unter der Süßwasserschicht. Aufgrund der verschiedenen Dichten mischen sich die Wasserarten nicht und die Grenzschicht, die Halocline, wirkt wie eine zweite Oberfläche. Die Dunkelheit der Höhlen ist nicht ohne Leben. Abseits vom Licht finden sich die realen Bewohner der Unterwelt, blinde Höhlenfische und andere Wesen. Der Kalkstein der Yucatan-Platte war einst ein Riff. Versteinerungen von Schnecken und Seeigeln zeugen noch heute davon. Die Höhlen haben alle ihre eigene Charakteristik und Stimmung. Manche wirken hell, andere dunkel. Mal ist das Wasser grünlich oder tiefblau, wie Tinte.